Kohle, Kohle nehmen wir jetzt auch nicht mit. Doch, die nehmen wir jetzt mit. Die Kohle brauchen wir. Tut mir leid, wenn ich hier so. Oh nein, tut mir leid, wenn ich da so viel Kohlen abbauen und es nicht so spannend ist und ich voll die nicht Spaßkanone bin, aber Kohlen abbauen muss halt auch sein, oder? Das habe ich ja schon hundertmal erzählt, dass das jeder kennt, der Minecraft spielt, aber trotzdem, ich erzähle es nochmal, jeder kennt das, der Minecraft gamet. Und ja, genau. Genau. Nach dem Ding, wegen den Nebengeräusch. Es könnte sein, dass ihr jetzt da mal ein paar Nebengeräusche gehört habt. Wegen dieser Höhle da unten. Nein. Aber eben, wie gesagt, das ist nicht für mich, wenn man eine Familie hat. Und ich versuche, das vielleicht auch rauszuschneiden, aber ich glaube, das geht nicht sehr gut. Und ja, ich hoffe, das stört nicht so sehr. Und wir gehen da jetzt einfach weiter und suchteln uns da voll durch die Höhle durch. So. Da fackeln. Und da noch fackeln. Und da auch fackeln. Und da auch fackeln. Und jetzt gehen wir wieder aus dieser Höhle. Ich habe keinen Bock mehr in die Höhle. Voll keinen Bock mehr im Fall. Das ist nicht zum Glauben, was ich jetzt da gerade für einen Anschiss habe. Nein, voll nicht. Da kommen wir dann später wieder irgendwann wieder ran. Irgendwie, irgendwo. Irgendwann. So, da geht's zurück. So, und da geht's hoch. Und dann sind wir schon gleich wieder aus der Höhle raus. Rennen! Schneller! Es ist Nacht. Juhu! Wie immer, wenn wir aus der Höhle kommen. Dann ist immer Nacht. Hä? So. Oh, du Schiff jetzt gerade übelst. Oh, Skelett. So herzig. Stirb, stirb, stirb. Spinne. Sonst irgendwelche Feinde. Die Feinde der Nacht. Du und du und du und du und du und du. Und du auch, du böse Baum, du. Jö, herzig. Doch, ich finde, unser Häuschen ist noch akzeptabel, oder? Sieht noch annehmbar aus. Also ich finde es eigentlich ziemlich geil. Und eben, bis jetzt, gut, das ist ja erst heute, wo ich, glaube, die Folge hochgeladen habe. Jedenfalls, ihr könnt immer Kommentare schreiben, habe ich schon hundertmal erzählt, aber ich erzähle es wieder, weil es hat vielleicht einen Kommentar zur Verbesserung und es hat noch einen Kommentar, ich baue Scheiß, ich töge scheiß Zeug bauen. Also, nein, das ist nicht genau so gewesen, es ist einfach so gewesen, wie ja, deine Bauwerke, naja, ist gestanden und aber die Verbesserung, die ich dann gesagt habe, wenn ihr es nicht gut findet, dann soll eine Verbesserung anschreiben, dann ist leider keine gekommen, aber eben, wenn ihr es nicht so gut findet, ich wäre wirklich froh um Verbesserungen, weil ich kann auch nicht dafür, wenn ihr es nicht gut findet, aber nicht sagt, warum, oder? Und es wäre wirklich geil, wenn ihr ein bisschen könntet mehr Kommentare posten und das Video liken, das wäre auch cool, aber eben, das ist ja eure Sache und nicht meine. Ich mache das ja für euch und ihr könnt das selber wählen, ob ihr da etwas an posten oder nicht. Stirb! Wow! Und du, und du, und du, und du, und du! Und du Affi auch, und du Skelett, und du Skelett, und Skelett, und Skelett, und Skelett, und du bist scheiße. Und du auch, und du auch, und du auch. Was haust du mich? Böses. Ich will doch ein bisschen XP sammeln, hä? Und du. Ich wollte endlich mal einen Creeper sehen. Hat man irgendwie ein bisschen Creeper da? Wenn nicht gar kein. So. Du musst auch dran glauben, Skelett. Und du auch. Und du auch. Und du. Und du. Und du. Und du. Und du. Und du auch. Und es. Und es. Und es. Und sie. Und sie. Und sie. Gell? Gell, Skelett? Ich glaube irgendwie alle nicht, dass ich besser bin als sie. Die müssen immer wieder kommen und es probieren. Aber sie ist ihnen völlig gleich, wenn da ihre Artgenossen verrecken. Sie müssen es trotzdem immer wieder probieren. Dort hat es einen Iguana. Oh, so böse. Aber wenn wir jetzt mal dort oben auf der Minimap schauen, die Palmen sehen noch voll geil aus, so wie Sterne. Ist noch voll lässig. Oh, gerade drei aufs Mal, hä? Spinnen und zwei Skelett. Schwieriger kann es ja nicht werden. Vor allem, weil man kein einziges Leben verloren hat. Und es da muss mumpfen. Spinni! Im Moment hat es gerade ziemlich viel Mobs. Schon Level 16. Es wird ja immer besser. Also von der... Ja gut, dort müssen wir vielleicht noch ein bisschen... Ja, wir müssen das Haus noch ein bisschen verbessern. Also vor allem was die Landschaft rundherum angeht und den Garten da unten. Und das Skelett, das einfach da vor unserem Haus steht. Du Böses, du! Du machst die ganze Landschaft kaputt. So. Das kommt auch weg. Und jetzt gehen wir, glaub, zuerst mal ein bisschen Skelett aber metzeln. Nein, eigentlich kann ich sagen, dass wir zuerst pennen. Aber das ist jetzt leider gerade nicht möglich, weil ich da zuerst muss das Skelett aber frühstücken. Und die Spinne auch noch gerade. Keine Spinne. So. Ja, ich glaube, wir gehen jetzt eine Runde go schlippern. So, da go voll da Nachtschlaf, Schnarch oder so, Bettmümpfel reingeschoben. Vollgas wieder in den neuen Morgen gestiegen. Keine Ahnung was genau. So, Kohle haben wir jetzt auch noch gesammelt. Das ist geil. Jetzt brauchen wir da nicht mehr. Oh, wir haben ein bisschen zu viel Odialit. Ah doch, es geht genau. Oh! Noch irgendwie 8 mehr hätten wir können sammeln und dann wäre es dann schon nicht mehr aufgegangen. So. Das kommt da hin, das und das kommt da hin und das kommt da hin und das kommt da und da. So, und dann haben wir da das Zirkon, das tun wir da hin. Diamant tun wir da hin. Da kommt das Eisen hin. Das restliche Eisen tun wir da in den Ofen rühren. Dann ein bisschen Kobbel an. Den können wir eigentlich mitnehmen. Das und das und das. Und dann haben wir noch 40 Zirkon. Jetzt haben wir schon Angst gehabt, dass ich den da nicht da rein tue, hä? Schon gemeint? Nein. Man verpeilt ja gern so Zeug. Also jedenfalls ich verpeile es gern. Oder hat es ein Lemon? Mumpf. Habe jetzt gerade Lust im Fall. Gerade übelst Lust habe ich. Also nicht wirklich. Wo sind eigentlich unsere Pfeile? Haben wir da? Ah, 45. Ah ja genau, wir haben ja die Dinge in der Truhe haben wir ja gefunden. Ist geil. Und da unten jetzt Fischis. So herzig, wie die da rumschwadern. Genau so klar müssen wir irgendwann auch noch machen. Boah, wir haben anders viel Vormerkungen gerade. Also, was machen wir zuerst? Wir machen zuerst... Ah, wir müssen den Enchanting Table mal noch machen. Den können wir eigentlich auch nicht tun. Oder tun wir den noch etwas anderes an? Was wollen wir jetzt genau machen? Also umgelatscht sind wir erst letztes Mal. Eigentlich habe ich jetzt Bock auf den Garten da. Oder nein, zuerst noch ein bisschen das Terrain verschönern. He? Das heisst, wir müssen jetzt Dreck rausdrecken. Ja, und wer das Ding da scheiße findet, soll es auch in die Kommentare schreiben, dann können wir das noch ändern. Oder als Dreck. Ja, noch wegen vorher, weil ich da gesagt habe, mir hat da so einen Kommentar geschrieben wegen meiner Bauwerkzeuge. Naja, das war nicht böse gemeint gewesen. Ich wäre einfach froh, wenn jemand, eben, wenn es jemand nicht... Wenn jemand mein Zeug, das ich baue, scheisse findet, dann soll er... Eben, ich wäre wirklich froh, das habe ich schon so 100 Mal gesagt, aber ich muss echt betonen, dass Was ihr anschreibt, wenn ich etwas soll ändern, weil ich kann das ja nicht schmücken und ich würde es eigentlich gerne so machen, dass es euch gefällt. Das ist ja nur für euch, oder? Ich gebe mir da extra so Mühe. Also ja. Wir machen jetzt das. Ich glaube, wir müssen dort einen ansetzen. He? Das heisst, die Ananas da kommt weg und das kommt auch weg und das kommt auch weg. So.